Dieses zum Kauf angebotene neuwertige 4-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Schönefeld. Das im Jahr 2011 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Balkon. Es hat eine Einbauküche. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 464 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 113 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 449.000 Euro. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.